Wie man sehen kann, haben wir Produkte. Und zwar eine ganze Menge. Der halbe Stand steht voll Kartons. Und unsere Banner hängen, unsere großen. Und ein Pylon steht. Und hier kommt unsere Harley hin am Donnerstag. Ja. Die Treppe ist auch fast fertig. Gucken wir noch mal rein. Gucken, was der Sebastian hier bastelt. Deswegen heißt er Sebastian. Tachchen. Tachchen. Oh, da kommt Disco Boy. Mikey. Aber sowas von gerade. Ist ja unglaublich, wie gerade ihr das bauen könnt. So. M3-Raum ist auch soweit fertig. Auch schon mit Produkten voll. Hier ist noch eine kleine Muschelecke, da müssen wir noch eine Treppenverkleidung bauen morgen, aber das ist auch nicht das Problem. Im Händlerraum gibt es auch schon die sogenannten Boomboxen. Ganz fantastisch, in Orange. Alles, was das Herz des IFA-Fans begehrt. Die finde ich übrigens cool. Sollen wir mal hören, wie die sich anhören, wie die klingen morgen. Eine ziemlich coole Sache. Subwoofer, hinten ist Car-Audio, Klimaanlagen, Fernseher. Kommen noch Subwoofer dazu. Morgen kommen hier Tablet-PCs rein. Ja. Gut, das für heute. Morgen sehen wir weiter. Bis dann.